Wir haben ja häufig das Thema, dass ältere Boote ältere Elektronik drin haben, also ältere Navigationselektronik. Wenn die Boote dann den Eigner wechseln, dann sind die dann meistens auch motiviert, da etwas dran zu verändern. Weil viele Lust drauf haben, was am Boot zu machen, das zu individualisieren, eine neue Navigationselektronik reinzubringen, zumindest zum Teil. Spielerei ist das manchmal ist es aber auch gut, wenn man etwas verändert. Nicht in jedem Fall, aber wenn man die häufig relativ simple alte Navigationselektronik erweitern möchte. Oftmals ist es ja so, dass die Anzeigen und sowas, die Instrumente noch völlig in Ordnung sind. Aber man will was Neues rein haben, was zusätzliches, ein AIS, Kartenplotter, Radar. Und wenn man das nachrüsten möchte, muss man sich einfach Gedanken machen, wie macht man das? Weil es verschiedene Möglichkeiten gibt. Man kann entweder alles auf das neueste System bringen oder aber man kann ein altes und ein neues System miteinander kombinieren. Die Herausforderung bei der Geschichte ist einfach, das muss man sich bewusst sein, dass die Geräte alt und neu in der Regel nicht miteinander reden. Und man muss sie eben dazu bringen, dass sie miteinander reden, damit man eben das komplette System hat. Und da muss man eben mit verschiedenen Adaptern und verschiedener Elektronik arbeiten, damit das funktioniert. Genau das schauen wir uns hier mal an, weil ich habe es auch gerade gemacht. Wenn man genügend Budget zur Verfügung hat, um alles auszutauschen, dann kann man das machen, ist aber nicht in jedem Fall das Beste. Beispielsweise bei den Instrumenten. Die Instrumente heutzutage sind relativ fehleranfällig und nutzen sich relativ schnell ab, wenn man sich das so anschaut. Die halten nicht mehr so lange wie alte Instrumente. Unser Boot hier hat auch noch die alten ST60 Instrumente drin, die schon seit 30 Jahren hier drauf sind. Wir sehen viele Boote und wir sehen eben auch, dass so neue Instrumente, die haben ja quasi einen Bildschirm, ne, wo man wesentlich mehr Sachen mitmachen kann, aber dass die auch wesentlich schlechter aussehen nach ein paar Jahren. Die Knöpfe fallen auseinander, das Display an sich wird blind etc. Sowas kann man sich ersparen, wenn man es nicht unbedingt braucht. Und dann kombiniert man eben ein altes Equipment mit einem neuen. Das ist bei uns jetzt ein ganz aktuelles Thema, weil ein Gerät kaputt gegangen ist, nämlich der Windmesser bzw. die Anzeige, und hat so ein paar andere Geräte noch mitgerissen. In dem Zug haben wir eben mal vieles aktualisiert und haben eben noch ein paar Sachen dazugenommen, wie zum Beispiel den neuen Kartenplotter. Ich habe das Keyword mitgebracht. Was ist das denn? Gluten. Ach nee, Gluten ab. Oh je. Damit das Video gut wird. Nee, ich habe das gesehen und habe mir gedacht, ach komm, wir wollen ein Video aufnehmen, müsst ihr mitbringen. Tschüss. Domi, was tust du mir hier an? So, wir sehen häufig folgendes Szenario. Altes Boot gekauft, also neues altes Boot gekauft. Und man möchte etwas erneuern, zum Beispiel den Kartenplotter, weil man ein bisschen mehr Komfort haben möchte. Und stellt dann plötzlich fest, funktioniert nicht, weil neuer Kartenplotter nicht mit dem alten System zusammenarbeitet. Und dann muss man sich was einfallen lassen. Wir haben unser Boot 2015 gekauft und da war alles alt drauf. Also die gesamte Elektronik, Navigationselektronik, das war alles alt gewesen. Und dann habe ich das zumindest mal zum Teil aktualisiert, das was man noch zusätzlich brauchte für unsere Langfahrt. Und jetzt habe ich halt mal ordentlich erneuert. Unser Boot ist eine Comfortina 39 aus Baujahr 84 und hauptsächlich ist und war Raymarine drauf, also Raymarine-Komponenten, Autopilot und Instrumente. Und das ist jetzt auch immer noch drauf. Navigiert haben wir während der Reise mit iPad und Rechner. Es war zwar ein Kartenplotter drauf, ein Raymarine-Kartenplotter, ein alter, aber den haben wir nie benutzt. Und das hat sich halt für die Langfahrt einfach besser ergeben. Ich an sich arbeite sehr gern mit einem Tablet, weil es sehr universell ist, sehr flexibel ist, weil man viele Sachen mitmachen kann und einfach zu bedienen ist. Man kann es abmachen schnell und
mitnehmen, man kann andere Sachen drauf machen, man kann es vor Diebstahl schützen etc. Deswegen ist es ganz praktisch. So ein typisches Navigationssystem besteht ja aus den Instrumenten, also Tiefenmesser, Logge, Windmesser, meistens ein Kartenplotter noch, ein Autopilot und häufig auch noch ein Radar. Ein Funkgerät ist dann meistens noch dabei, damals Standalone, heutzutage ja auch miteinander verbunden. Das sind so die Hauptgeräte. Und dann kann man natürlich mit modernen Systemen noch ein paar andere Sachen machen, wie zum Beispiel ein Forward Sonar, also ein Tiefenmesser, der so nach vorne geht. Man kann AES anschließen. Man kann das Ganze auch mit einem Netzwerk, einem Wi-Fi-Netzwerk verbinden, Satellitenkommunikation etc. Im Idealfall kann man dann jedes Gerät, jeden Sensor, also alles, was erfasst wird, auf dem Plotter bzw. auf einem Display anzeigen. Ja. Und genau da liegt dann halt der Hase im Pfeffer. Das muss dann alles so kombiniert werden, dass die alten Geräte die Daten natürlich ausgeben können. Wir haben ja unterschiedlich alte Generationen von sozusagen Bussystemen. Das allererste, was verwendet wurde und was sich auch bis jetzt noch durchzieht, weil die meisten Geräte können das auch jetzt noch, ist das NMEA 183. Das ist sozusagen ein serielles System, nicht bidirektional, sondern geht immer nur in eine Richtung. Es gibt immer einen Sender und einen Empfänger und wenn es in die andere Richtung zurückgehen will, muss man wieder einen Sender und einen Empfänger haben. Also man hat immer einen Sender und einen Empfänger. Es geht immer nur in eine Richtung. Das ist so das universelle System, was im Prinzip jeder Hersteller benutzt hat, um Daten extern auszugeben, sodass die Systeme auch gemischt werden können. Dieses System ist aber relativ anfällig, weil meistens verkabelt, also meistens nur Kabel, die man dann separat anschließen muss. Und dann kommt es halt zu Korrosion in den Kontakten zum Beispiel. Oder die Strings, also die Sätze, die Datensätze werden nicht richtig ausgegeben. Oder. Also das System ist ja relativ anfällig, würde ich sagen. Speziell Raymarine hat dann ein eigenes Bussystem entwickelt, das C-Talk-System, was es ja bis heute auch noch gibt, aber damals war das eben das ursprüngliche C-Talk 1 sozusagen, ist nicht kompatibel mit dem heutigen C-Talk NG Bus, der basiert auf dem NMEA 2000, aber die haben schon mal ein Bussystem entwickelt, was bidirektional funktioniert hat, also in einer Leitung hin und zurück ging, wo man verschiedene Geräte zusammenschließen konnte. Das war früher nicht möglich. Man musste immer von einem Gerät zum anderen und die haben dann immer miteinander gesprochen, beziehungsweise war es dann die Möglichkeit, dass man alle Geräte zusammen auf ein Gerät gebracht hat, zum Beispiel ein Multiplexer, der hatte dann, haben wir auch gehabt jetzt, der hatte 4 Eingänge und 4 Ausgänge und da konnte man halt 4 Geräte dran schließen und man kann dann sagen, an welchem Ausgang was rankommt. Also der hat dann die Informationen, die Daten, die kommen, die müssen sortiert werden. Also die müssen immer hintereinander kommen. Wenn ich also etwas an einen Kartenplotter anschließen will und die Informationen alle auf dem Kartenplotter haben will, dann brauche ich ein Gerät, was die Daten sammelt und dann hintereinander bringt. Sonst kommt es zum kompletten Chaos und das Empfängergerät versteht gar nichts mehr. Also muss man die zusammenführen und dann mit einem Gerät sozusagen schön hintereinander die Daten auf ein Anzeigegerät zum Beispiel bringen. Zum Beispiel war es hier so, dass wir ein Raymarine-System haben, Instrumente Raymarine, und normalerweise gehen die Sensoren, also der Tiefenmesser und die Logge und der Windsensor, direkt per Kabel auf das Instrument drauf, was vorne dran ist. Und dieses Instrument empfängt die Daten, also das ist ein analoges Signal, also ein Spannungssignal. Ja. Die Spannung ändert sich, beispielsweise die Spannung, ja, und dadurch erkennt das Gerät, okay, ich habe jetzt 10 Knoten Wind, 5 Knoten Wind und so weiter. Das ist nicht, diese Übertragung ist nicht digital, die ist spannungsbasiert. Aber dann übersetzt das Instrument diesen Wert in ein digitales Signal und gibt es dann per C-Talk-Bus weiter an andere Instrumente. Also die Instrumente, das ist der Vorteil von einem Bussystem, du kannst die einfach hintereinander, die sind hintereinander, zack, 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 alle aneinander geschlossen. Und alle geben ihre Signale in das System rein
und sind so kodiert, dass der Empfänger oder das Anzeigegerät zum Beispiel, was da auch einfach nur mit drin hängt, das alles entschlüsseln kann. Und das ist halt eine viel, viel einfachere Verbindung, weil alles hintereinander geschaltet ist und nicht wie beim NMEA 183, dass alle Geräte separat auf ein Gerät gehen müssen, was viele Eingänge hat, um die Daten dann wieder hintereinander zu bringen, sondern das ist alles im Backbone drin. Also es wird alles an den Backbone sozusagen angeschlossen, also an den Bus, an das Bussystem, und der nimmt die Daten einfach auf, verteilt alles und alles ist miteinander verbunden sozusagen. Und die Installation ist natürlich viel einfacher und es ist auch weniger anfällig, sagen wir mal so. Das ist der Unterschied zwischen NMEA 183 und einem Bussystem, egal welches, einem Bussystem. Und hier hatten wir das normale C-Talk-System, da waren die Instrumente verbunden mit dem Autopiloten. Der Autopilot war da sozusagen die Zentraleinheit, weil wir auch keinen Kartenplotter hatten. Also wir hatten zwar einen, aber den haben wir nie benutzt und es hat auch nicht richtig funktioniert von Anfang an. Aber beispielsweise hat bei uns der Windmesser nicht funktioniert. Also der Sensor oben, der hat sich nicht mehr gedreht, und da ich diese drehenden Sensoren nicht mag, habe ich mir einen Windmesser zugelegt, der auf Ultraschall basiert. Das heißt, er erkennt die Windgeschwindigkeit ohne bewegliche Teile. Ja, so ein kleines, sieht genauso aus, nur dass es kein Windrad dran hat, sondern nur so ein rundes Ding oben drauf hat. Der misst die Geschwindigkeit des Windes eben aufgrund von Ultraschall. Funktioniert hervorragend, ist aber kein Raymarine-Gerät. Und der gibt die Daten digital aus und nicht analog. Das heißt, ich kann es nicht an das Instrument anschließen, sondern den musste ich, weil der per NMEA 183 funktioniert, ja irgendwie in das C-Talk-System reinbringen, damit die Windanzeige das auch anzeigt. Weil die Geräte untereinander sind dann wieder mit dem C-Talk-Bus verbunden. Und das, was dann die beste Wahl war damals, war eben Multiplexer. Gibt es ja auch heute noch, ist ja völlig gängig. Ich habe einen neuen eingebaut jetzt auch, der eben mehrere NMEA-Eingänge hat. Und ein Eingang wurde dann eben benutzt vom Windmesser. Der Windmesser hat die Daten in den Multiplexer gebracht und der Multiplexer hat einen C-Talk-Anschluss gehabt, hat die Daten also übersetzt in den C-Talk-Bus. Das ist ja ein proprietärer Bus, ein eigenständiger Bus von Raymarine und kein Bus, den alle benutzen. Und die Daten müssen halt übersetzt werden in das Format und werden dann in das Bussystem eingebracht. So, und dadurch hat dann die Windanzeige auch die Daten bekommen. Des Weiteren haben wir natürlich auch ein Funkgerät, ein neues eingebaut. Das Funkgerät hat einen GPS-Sensor und ich möchte ja das hat einen GPS-Sensor und ich möchte die Daten vom GPS-Sensor auch ins System reinbringen, damit alle Geräte im Prinzip den Standort haben, also die GPS-Daten. Das kann man machen und deswegen ging der hat NMEA 183 Ausgänge, gingen die auch auf den Multiplexer. Des Weiteren ging noch ein AES-System, das haben wir uns zwar dann nachträglich eingebaut, aber ein AES-System, ein Transmitter sozusagen, der hat auch eigene Daten, also die AES-Daten, die er empfängt von den Schiffen, die sollen auch auf das iPad gehen oder sollten auf das iPad gehen. Und die ging in den dritten Anschluss von dem Multiplexer, in den dritten NMEA-Eingang. So, und die Daten, die wandelt der dann um und bringt sie in den C-Talk-Bus und der verteilt sie dann eben auf die diversen Raymarine-Geräte. Und in dem Fall auf die Instrumente natürlich, die Windanzeige, die eben den Wind anzeigen soll und der Autopilot, der eben die Standortdaten bekommen soll. Und der Multiplexer hatte einen USB-Eingang oder Ausgang, also einen USB-Anschluss, der wiederum die Daten auf den Rechner gebracht hat. Der wiederum hat sie auf das Iridium Go gebracht. Das Iridium Go ist ja auch ein Router, also hat als Router fungiert hier im Boot und hat alle Geräte bespielen können, sodass ich alle Daten des gesamten Netzwerkes dann auf dem iPad und auf dem Telefon zum Beispiel gehabt habe. Ja, ist ein bisschen kompliziert, geht auch
einfacher, aber das hat sich dann eben auf unserer Reise einfach so ergeben. Ist einfach so gewachsen. Man muss da jetzt keinen Rechner und Router dazwischen schalten. Man kann sich auch einfach einen Multiplexer als WLAN-Router sozusagen besorgen und dann hat man hier ein Netzwerk und dann kann alles darauf zugreifen. Jetzt haben wir hier sogar noch wesentlich mehr, aber das kann man alles kombinieren mit dem neuen Bussystem, nämlich mit dem NMEA 2000 und Wi-Fi. So, und um nochmal auf die Bussysteme zurückzukommen, nach dem CTOC-Bus, CTOC 1, gab es dann den CTOC NG, das ist das aktuelle Bussystem von Raymarine. Der basiert aber auf dem NMEA 2000 System, welches wiederum auf dem CAN-Bus-System basiert. Das ist natürlich eine ordentliche Weiterentwicklung. Die Signale müssen übersetzt werden, die sind nicht gleich. Also wenn man von CTOC 1 auf CTOC NG wechseln möchte, braucht man einen Übersetzer sozusagen, also einen Adapter, der die Geräte, die auf dem CTOC 1 Bus laufen, über einen Stecker in den Backbone bringt und der übersetzt das dann und bringt es auf CTOC NG Sprache. Und den wiederum kann man dann ganz einfach kombinieren mit einem NMEA 2000 Bus, weil die sind sowieso aufeinander basiert, haben nur andere Stecker und dann hat man eben das System NMEA 2000 hier. Wir haben jetzt CTOC NG, weil ich ja auf NMEA 2000 wollte. Man kommt aber nicht von CTOC auf NMEA 2000, sondern man muss von CTOC auf CTOC NG. Und von dort kann man auf NMEA 2000 gehen. Ich wollte auf NMEA 2000, weil die modernen Geräte alle NMEA 2000 unterstützen und weil dieses Bussystem einfach das gängige System ist, wo alle, also ist für alle gleich, ja für alle Hersteller gleich, das ist eine Basis und es ist halt relativ einfach zu handhaben. Relativ einfach zu handhaben, es ist schnell, es ist unempfindlich und sehr, sehr gut erweiterbar. Das NMEA 2000 System ist halt physisch ganz anders als das 183er. Ne? Das NMEA 2000 ist ja ein Bussystem, das 183er ist kein Bussystem. Ne? Das heißt, die Kabel sind ganz anders, die Steckverbindungen sind ganz anders, es ist ganz anders aufgebaut, funktioniert mit einem ganz anderen Protokoll, es ist alles anders. Also viel moderner. Es ist basiert auf dem CAN-Bus-System, was ja ein bekanntes System ist, was auch im Auto eingesetzt wird oder in anderen Dingen. Das ist ja ein Standard sozusagen, der weltweit benutzt wird und das funktioniert auch hervorragend. Also man steckt einfach nur ein und die Geräte erkennen sich. So, wo steckt man es jetzt an? Ne, das ist ja immer die gute Frage, wie sehen die Geräte eigentlich aus, die man dann braucht? Jetzt nicht erschrecken, das ist ein altes Boot, es ist organisch gewachsen. Ja. Ich weiß, welches Kabel wofür zuständig ist. Aber so schlimm sieht es doch gar nicht aus. Nein, so schlimm sieht es nicht aus. Hier ist alles drin und hier sieht man jetzt, was worauf geht. Ne? Die wichtigsten Komponenten, das ist zum einen der CTOC-Converter hier. Das ist im Prinzip das ist ein Backbone vom CTOC NG-Bus, der eine Elektronik drin hat, um von CTOC 1, hier geht CTOC 1 rein, ja, von dem alten CTOC-Bus auf den CTOC NG umzuwandeln. Also ne, hier geht jetzt CTOC NG raus und geht direkt in den Backbone vom NMEA 2000 rein. Das ist sozusagen der Backbone. Und hier sind die Anschlüsse von den einzelnen Geräten. Das Gerät geht jetzt zum AES. Der Stecker hier, der geht zum Orca-System. Und der Stecker hier unten, also angesteckt ist es an dem Router, an dem Multiplexer sozusagen. Und die Anschlüsse hier, das sind die NMEA 183 Anschlüsse. Ja. Und da sieht man, stecken einige Stecker drin. Der zum Beispiel ist vom Windsensor hier. Der ist auch noch vom AES-System. Und das ist der Ausgang zum Steuergerät, zum Computer vom Autopiloten. Also es ist so ein bisschen redundant, dass wenn ein System ausfällt, kann der eben auch über ein NMEA Daten empfangen. So sieht es aus. Also das ist alles miteinander verbunden. Die beiden Bussysteme sind im Prinzip gleich. Ja, das ist nur eine andere Hardware. Aber das System ist das alte CTOC-System und das muss hier drin übersetzt werden. Wenn man jetzt mehr Geräte hat, dann kommt hier immer noch so ein Teil, das ist immer ein Teil hier,
wird einfach oben mit rangesteckt, beziehungsweise die liegen normalerweise, ja, wird dann einfach immer mit rangesteckt. Ein Teil muss eine Stromversorgung haben, wie das hier, das ist die Stromversorgung, das Rot-Schwarze. Und dann gehen da immer mehr Geräte rein und die sind dann alle auf dem Backbone drauf und können alle miteinander kommunizieren. Das System ist sehr leicht erweiterbar und eigentlich problemlos umsetzbar. Das Wichtige dabei ist, wenn man ein altes und ein neues System miteinander kombiniert, man muss wissen, wie man es kombiniert, welche Adapter man braucht und wie das dann im Prinzip verkabelt wird. Ja, also grundsätzlich hat man da die NMEA 183 relativ häufig noch. Die müssen natürlich erstmal irgendwo rein. Also da gibt es verschiedene Adapter, verschiedene Hersteller, die von 183 auf NMEA 2000 gehen. Das ist so ein Adapter hier. Der Adapter, der Multiplexer hier, der hat halt nicht nur NMEA 183 auf NMEA 2000, sondern der hat auch noch Wi-Fi. Und der hat auch noch einen C-Talk 1 Anschluss, was natürlich ziemlich gut ist, weil ich habe ja C-Talk 1 auf dem Boot drauf. Also der geht im Prinzip von hier rein in den C-Talk NG und der geht dann auf 2000. Und so gibt es verschiedene Adapter und da muss man einfach gucken, was man da braucht. GPS vom Funkgerät brauchen wir jetzt nicht mehr, der ist nicht mehr mit angeschlossen, weil das GPS übernimmt das Orca-System jetzt. Das ist das neue System, was ich zusätzlich jetzt mit reingebracht habe. Das ist ein Navigationssystem als Tablet. Also es gibt das Orca-Display und das ist der Orca Core. In diesem Core laufen im Prinzip alle Daten zusammen und der kann dann alle Daten auswerten und bringt die dann auf die entsprechenden Displays, kann die alle verarbeiten, Winddaten mit einbringen und so weiter. Also alles Mögliche läuft dann über den Core, deswegen heißt er auch Core, also Kern des gesamten Navigationssystems. Zu dem System machen wir aber nochmal ein gesondertes Video, weil wir testen das jetzt erstmal aus, wie das funktioniert. Der ein oder andere kennt es ja, ist halt eine neue Art, eine sehr moderne Art von Navigationssystem und da ich Kartenplotter an sich überhaupt nicht mag und wir früher auch schon mit dem iPad unterwegs waren, sind wir jetzt auf das Orca-System umgestiegen, weil es halt mit Tablet funktioniert. Mit einem, was aber nicht die Nachteile von jetzt zum Beispiel einem normalen iPad hat. Und darüber machen wir aber nochmal ein separates Video. So funktioniert das System. Die Freaks unter euch, die Fachleute, die Elektroniker, die werden mir das verzeihen, aber die Erklärungen sind natürlich auch für diejenigen, die keine Fachleute sind, ja, und die sollen das ja verstehen. Und hauptsächlich wollte ich rüberbringen, dass man eben die Dinge nicht einfach irgendwie zusammenklemmen kann, sondern dass man dann immer die sogenannten Übersetzer braucht, ja, die einzelnen Sprachen der Geräte übersetzen, also Adapter, Multiplexer und sowas, um dann ein gesamtes funktionierendes System zu bekommen. Oder man macht einmal alles neu und dann darf man aber auch, und das darf man eben auch nicht unterschätzen, neue Leitungen ziehen. Ja, also so ein NMEA 2000 Kabel ist halt 5-adrig und so ein C-Talk 1 Kabel ist halt 3-adrig und ein NMEA 183 Kabel ist halt 2-adrig. Also, ja, und 2 oder 3, je nachdem, was man benutzt. Aber dann muss man eben auch neue Kabel legen. Und das ist ja bei so einem Boot dann auch immer ein sehr großer Aufwand. Und man muss auch sagen, dass ältere Geräte häufig langlebiger sind und sehr gut funktionieren. Deswegen habe ich meine Geräte auch drin gelassen. Ich mag die alten ST60 von Raymarine, weil die eine große Anzeige haben, weil da nicht viel Schnickschnack dran ist, die eigentlich immer funktionieren. Bis auf das eine Gerät, was irgendwie 30 Jahre alt ist oder so. Und ja, das funktioniert soweit hervorragend. Die neuen Geräte sind ja diese Multidisplays, ne? Da kann man ja, das sind ja Bildschirme sozusagen und da kann man ja alles in einem Gerät anzeigen. Man kann dann durchscrollen, man kann die Windanzeige, die Tiefenanzeige, die Logge anzeigen, man kann Koordinaten, alles mögliche. Du kannst ja alles Mögliche darauf anzeigen. Ich stehe da nicht so drauf. Ich habe es gern ein bisschen einfacher und es reicht ja auch vollkommen aus. Alles andere, was ich mir anschauen will, kann ich auf meinem iPad oder auf dem Orca-Display mir anschauen und das ist, oder auf anderen Geräten, auf meinem Telefon. Das ist ja das Schöne von dem Core, dass der das halt alles gut verteilt auf alle Geräte, die du haben willst. Aber hier vorne die Instrumente
Da touche ich ja auch nicht ständig drauf rum, sondern die sollen ihre Anzeige haben. Wenn ich am Steuerstand stehe, will ich da hingucken können und genau das sehen. Und damit hat sich das. Also das ist schon nicht ganz billig, aber man hat dadurch natürlich eine wesentlich größere Vielfalt, die man an Geräten einfach anschließen kann. Das ist State of the Art und das würde ich auch immer machen, immer mit einbringen, weil alle neuen Geräte sind NMEA 2000 kompatibel und das ist einfach reinstecken und fertig. Wunderbar. Siehst du, der Marshmallow hat geholfen. Und der Marshmallow. Einfach mal aus dem Stegreif über Bussysteme. Aber ich will jetzt nicht jedes Mal vor dem Video ein Marshmallow essen. Ne? Das ist dann sehr ungesund. Dann sehe ich irgendwann so aus wie ein Marshmallow. Ich bringe das nächste Mal was anderes mit. Danke.